O Einhorn, du wunderbares Wesen, dein Kind so erhellt uns an dunklen Tagen, deine Regenbögen seid unser Pfad, durch Freude und Lachen geleitet. Lass uns tanzen auf Holten aus Zuckerwatte und schwimmen in Flüssen aus flüssigem Gold. Vergib uns unsere grauen Gedanken und bringe uns farbenfrohe Träume. Lass uns immer den Kern in den Augen behalten und die Magie des Lebens nie vergessen, denn du bist unser Bundesvorbild und zerführend die Welt des Staunens. In Glitzer und Freude auf ewig und immer. Sparkle! Vielen Dank! Vielen Dank.